Licht im Osten, ein Hilfswerk, das seit über 100 Jahren dieselbe Aufgabe hat, dieselbe wichtige Arbeit. Wir wollen von Jesus Christus erzählen. In Wort, die Bibel ist immer noch das Zentrum und bleibt das Zentrum, aber auch tatkräftig. Wir wollen Not lindern, Glauben wecken, Zukunft ermöglichen. Ich hoffe, wenn Sie heute nach Hause gehen, dass Sie einen kleinen Einblick bekommen haben in unsere Arbeit. Wer ist Licht im Osten? Auf der einen Seite das kleine Gruppenfoto, das sind die Angestellten von Licht im Osten, nicht ganz aktuell. Ein zukünftiger Mitarbeiter sitzt auch da. Herzlich willkommen, Christoph. Freue mich. Wir sind 12 Mitarbeiter, die sich 10 Stellen teilen. Und das Foto daneben ist viel wichtiger. Das sind rund die Hälfte unserer ehrenamtlichen Mitarbeiter, die wir beim Namen kennen. Warum betone ich das beim Namen kennen? Auch Esti, sie kenne ich jetzt auch beim Namen, sie gehört auch dazu. Und jeder von euch, der ein Weihnachtspäckchen macht oder mal einen Sack voll Kleider Katja übergeben hat, ohne euch geht die Arbeit nicht. Geht die Arbeit nicht von unseren rund 150 Partnern in 10 Ländern. Licht im Osten verbindet man sehr häufig mit Osteuropa, Rumänien, Moldawien, Ukraine. Unser Gebiet geht noch viel weiter. 2 russische Teilstaaten, Tatarstan und Jakutien, aber auch in Zentralasien sind wir seit einigen Jahren aktiv. Ja, Weihnachtspäckli, vielleicht ist das eure Verbindung zu Licht im Osten. Keine Angst, ich erzähle euch jetzt nicht 100 Geschichten, wir haben doch Sommer. Aber einfach eine Ermutigung von mir, macht weiter so. Ich war dabei, als Vasili, das ist der kleine Junge, das Paket auspacken durfte. Und ich durfte mit ihm die Schokolade probieren. Die beste Schokolade, die er je hatte und die ich hatte. Ein Strahlen in einem Kindergesicht, das sonst kein Weihnachtsgeschenk bekommt. Danke, wenn ihr euch da engagiert. Und ich habe gehört, im Herbst erhält ihr viel mehr Infos über die Aktion. Ja, vielleicht ist das mehr euer Bezug. Einen Müllsack abgeben, ist nicht ganz einfach, aber wenn er voller Kleider ist, voller Schuhe, die gut erhalten sind, die wir weitergeben dürfen. Vielleicht ist das deine Beziehung. Rund 50 Lastwagen voller Hilfsgüter werden von unseren Partnern in Rumänien, Moldawien und in der Ukraine immer sehnsüchtig erwartet. Die Teams stehen bereit, um den eng bepackten Lastwagen auch wieder zu entleeren. Ist nicht immer ganz einfach. Und dann die Hilfsgüter auch weiterzugeben. Der Flüchtlingssonntag wurde angesprochen. Das ist ein Bild aus der Ukraine. Ein Land mit über 3,5 Millionen Binnenflüchtlingen. Da sind die Hilfsgüter sehr willkommen. Die Menschen freuen sich über gut erhaltene Kleider. Viele können sich das gar nicht mehr leisten. Und das dürfen wir im ganzen Land verteilen. Doch heute reisen wir nach Moldawien. Wer von euch war schon mal in Moldawien? Ah, du kannst mich korrigieren. Ein wunderschönes Land. Aber die Armut ist riesig. Das ärmste Land in Europa, das ist die Realität. Das ist kein Bild, kein altes Bild. Das Bild da, das Sie jetzt sehen, das habe ich am 28. Dezember letzten Jahres gemacht. Das Haus hat kein fließendes Wasser, das WC ist außerhalb. Umstände, die wir uns nicht vorstellen können. Die Kutsche, unsere Sonntagsnostalgie, dem begegnen Sie auch in der Hauptstadt. Es kann sein, dass Sie vom neuesten Porsche überholt werden, Sie selber gerade am Manöver sind, einen Pferdewagen zu überholen. Aber es gibt auch sehr viel Schönes, Glänzendes. Vieles wird versteckt und vieles sieht man auch, das bekannt ist aus Sowjetzeiten. Häuser, die immer noch genau gleich sind. Es gibt Wohnhäuser. Wenn man im obersten Stockwerk wohnt, muss man zuunterst aufs WC. Können wir uns nicht vorstellen und den Lift suchen wir noch lange, weil es den nicht gibt. Ich war im Mai letztmals in Moldawien.
Ich übernachtete in einem Hotel eine Nacht in der Hauptstadt. Das ist der Blick aus dem Fenster, 5 Minuten vom Zentrum entfernt, Richtung Zentrum. Das Grün überdeckt die Bruchbuden vor dem Hotel. Ein Land, das so breit ist, von ganz reich zu ganz arm. Wenn ich Bilder zeige von Elektroinstallationen, alle Elektriker, die werden leicht nervös, wenn sie solche Kabel sehen. Es funktioniert bestens. Ich habe noch nie einen Stromschlag erhalten. Sie sehen auch Kunst, wie wenn wir in der Schweiz rumlaufen. Ja, und eben, es ist ein schönes Land. Wunderschöne Landschaft, fruchtbar, und doch kommt es nicht vom Fleck. Da wollen wir Not lindern. Zum Beispiel beim Frauenhaus in Donduchen, das ist im Norden des Landes. In diesem unscheinbaren Haus wohnen bis zu 8 Frauen mit ihren Kindern. Es hat Betten für 16 Kinder zusätzlich. Sehr eng, für uns nicht so vorstellbar und doch so lebensnotwendig. Als ich das Haus besuchte, lernte ich die Damen kennen, die Mütter, und fragte sie auch nach ihren Lebensgeschichten. Diese junge Frau, Nika, sie wollte mir ihre Geschichte nicht erzählen. Die Leiterin Anna sagte mir nur ein paar Stichworte. Sie geriet in die Hände von Menschenhändlern, landete auf dem Straßenstrich, wurde schwanger, nicht mehr brauchbar für den Zuhälter, jagte sie weg, hochschwanger, landete sie im Frauenhaus. Keine Perspektive, keine Ahnung, wer der Vater ist. Wie die Zukunft werden wird, weiß ich nicht. Und doch, sie wollte mir die Geschichte eben nicht erzählen, aber sie wollte mir ihre Bilder zeigen. Bilder, die sie gemalt hat. Ich durfte zum ersten Mal in meinem Leben malen. Ich wurde zum ersten Mal herzlich willkommen geheißen, als ich aus dem Spital zurückkam mit meinem kleinen Sohn, weil die anderen Bewohnerinnen und das Team ihr Zimmer schmückten. Eine Willkommenskultur erleben, das erste Mal. Eine andere junge Mutter, Olena, auch sie gebar ihr Kind in ihrer Zeit im Frauenhaus. Der Vater ist bekannt. Ist auch ein Moldawier. Sie ist aus der Ukraine. Sie sind verheiratet. Doch der Vater trinkt, ist gewalttätig. Sie floh ins Frauenhaus, fand Aufnahme. Und doch kommt sie nicht los von ihrem Mann. Täglich telefonieren sie miteinander. Er bittet sie inständig nach Hause zu kommen. Das ganze Team sagt, geh nicht. Anna, die Leiterin, die daneben sitzt, erzählte mir nachher, vermutlich wird sie zurückkehren zu ihrem Mann, weil sie nicht weiß, wohin sonst, weil sie nicht loskommt, wird wieder ins Elend stürzen. Traurige Geschichten, die auch Anna verkraften muss. Auch Flüchtlinge aus der Ukraine sind da willkommen. Für einmal eine Mutter mit älteren Kindern, ein Teenager-Mädchen. Die Mutter war Alkoholikerin, die Tochter 14 Jahre auch sonst drogenabhängig. Sie flohen aus Kharkiv, als der Mann an der Front starb und sie gar keine Hoffnung mehr hatten. Sie flohen nach Moldawien, konnten sich nicht integrieren, wurden ins Frauenhaus abgeschoben und dann eine Veränderung. Die Mutter besuchte einen Gottesdienst neben dem Frauenhaus in der Kirche und wurde aufmerksam, dass da noch was anderes wäre. Und sie fand Gott, fand eine neue Hoffnung. Sie schaffte es von einem Tag auf den anderen, weg vom Alkohol, weg von den Zigaretten. Sie war clean. Die Tochter kämpft noch. Ja, sie haben die Kriege, wie viele Mütter mit Teenager-Töchtern haben. Ist ja auch normal.
Und doch, die Dimension, die dieses junge Mädchen schon erlebt hat, auf der Flucht wurde sie vergewaltigt. Wenn man sie ansieht, man sieht, sie hat alles ausprobiert. Diverse Einstichwunden von Piercings, selbstgemachte Tattoos. Sie hat nichts ausgelassen. Und eben, Sucht ist auch bei ihr ein Problem. Aber sie fanden eine Zuflucht, eine Zeit, um mal durchzuschnaufen und auch neue Hoffnung zu finden. Doch wie geht es weiter mit den Frauen? Ein halbes Jahr ist schnell durch, ein Jahr, dann sollte die Zeit im Frauenhaus fertig sein. Selbstständig werden, die meisten können und wollen nicht zurück, wo sie hergekommen sind. Finden Sie mal eine Arbeit in Moldawien. Ein Riesenproblem. Wir sind froh, dürfen wir das Frauenhaus 2.0 starten in diesen Tagen. Erste Arbeitsplätze, eine Näherei eröffnen, dass die Frauen auch eine Ausbildung machen können. Viele haben kaum die Schule besucht, Berufslehre gibt es nicht, Universitätsabschluss haben die wenigsten. Dass sie auch lernen zu arbeiten, eine Struktur bekommen und eine Möglichkeit, ihren Lebensunterhalt zu verdienen. Die Näherei, ein erster Schritt. Wir sind gespannt, wie sich das weiterentwickelt. Als nächstes besuchen wir Tanti und Sergio. Sie sind die Leiter unseres Spitex-Programms. Spitex, bei uns können Sie auswählen, wenn Sie zu sich nach Hause holen wollen. In Moldawien gibt es das nicht. Licht im Osten hat seit vielen Jahren ein einfaches Spitex-Programm eröffnet, die einfache Pflegearbeiten bei den Menschen durchführen, die nicht einfach zum Arzt gehen können, nicht ins Spital gehen können. Und Mitarbeiter, die einfach vorbeigehen, zu den Menschen nach Hause. Und Sie haben es gesehen, Tanti geht ja auch mit einer Gehhilfe. Sie ist momentan schwer krank. Wir wissen nicht genau, was es ist. Wir beten darum, dass sie wieder ganz gesund wird, dass sie sich voll für ihre Mitarbeiter einsetzen können und auch für die Menschen, die krank sind. Not, die man kaum sieht, wenn der Senior alleine zu Hause sitzt. Wir wollen von Gott erzählen. So wie Vasili. Das ist einer der ersten Partner von Licht im Osten und er war schon lange vor Licht im Osten in Moldawien war aktiv. Hinter ihm sehen Sie eine Kirche. Heute Morgen am Sonntag sind da rund 400 Kinder miteinander und feiern Gottesdienst. Ja, es ist nicht ganz so ruhig wie da, ein bisschen mehr wird gesprochen, ein bisschen mehr Leben. Und Sie sehen, Vasili ist nicht mehr 20, er ist über 70 Jahre und er setzt sich dafür ein. Die Kirche hat er finanziert. Eigentlich ist er Unternehmer und er ist Unternehmer. In einem Randgebiet auch von Moldawien. Seine Söhne unterstützen ihn, Freunde in der Kirche unterstützen ihn. Und jeden Sonntag fahren 4 bis 5 Cars in die Dörfer rund um die Stadt und holen die Kinder ab, damit sie von Gott hören. Aber sie fahren auch zu den Menschen nach Hause mit Hilfsgütern. Auch das ist Glauben wecken. Mit ihren Hilfsgütern beispielsweise ermöglichen sie, dass eine Haustüre aufgeht. Wenn Vasili oder jemand aus seinem Team anklopft, Hilfe bringt und vielleicht ergibt sich ein Gespräch über Gott. Vasili kauft auch Kartoffeln beispielsweise für uns ein. Auch das eine Form der Evangelisation. Viele Menschen sind misstrauisch. Viele Menschen wollen nichts mit Fremdem zu tun haben. Aber wenn die Not groß ist, der Hunger drückt, macht man vielleicht einmal mehr die Tür auf oder immer wieder, weil man sich kennt. Und da kann Gott wirken. Die Zukunft. Wir haben 2 Schüler bei uns. Geht ihr gerne in die Schule? Oder wartet ihr sehnsüchtig auf die Sommerferien? 2, 3 Wochen, dann ist das nicht mal überstanden. In Moldawien ist das nicht so selbstverständlich. Ich komme später auf ein Projekt in diese Richtung. Da geht es um Kinder mit besonderen Bedürfnissen.
behinderte Kinder. Down-Syndrom, Autisten. Im Land schwer stigmatisiert, kaum Einrichtungen. Wenn man kein Geld hat, keine Einrichtungen. Und seit über 20 Jahren betreuen die Eltern Chirika und ihre Tochter die Kinder und auch die Familien. Helfen ihnen im Umgang, in der Förderung. Was kann man machen? Wie kann man die Kinder begeistern? Und auch, wie kann man Eltern entlasten? Ein super Projekt mit viel Herzblut. Das sind die Leiter des Hauses. Und das ist der Grund, warum sie die Arbeit gestartet haben. Ein Direktorengespräch, weil das ist der jüngste Sohn von Petru. Er ist auch mit einem Down-Syndrom zur Welt gekommen. Die Mutter und der Vater schockiert, hatten Angst, wieder vor die Haustür zu gehen, weil man hat ja das nicht. Und das Erstaunliche war, die hatten schon vor der Geburt ihres Sohnes sich in der Behindertenarbeit eingesetzt, aber selbst betroffen zu sein, ist nochmal was ganz anderes. 2 Jahre kamen sie zum Stillstand und dann bewegte sie Gott. Und sie starteten ihre gute Arbeit. Ihr Sohn, ein Prachtexemplar. Eigentlich sitzt die Übersetzerin neben mir. Er wollte neben dem Chef sitzen und machte sich Platz. Er hat uns auch aufgezeigt, ich bin auch wichtig, auch wenn der Herr Direktor aus der Schweiz kommt. Ich möchte auch erzählen. Ich habe kein Wort verstanden, aber macht nichts. Wir haben miteinander ein paar spannende Minuten erlebt. Und dann bin ich mit den Doina, der Tochter und den Eltern auf diese Baustelle gegangen. Das Casa Nuova Speranza, ein kleines Haus, platzt schon seit Jahren aus allen Nähten. Der Traum von einer größeren Heimat für diese Arbeit war schon lange da und stand schon lange eigentlich bereit. Das Haus ist 250 Meter entfernt. Ein Sowjetbau, der 40 Jahre leer stand, mit viel Fläche rundherum. Vor 2-3 Jahren kauften sie das Land und das Haus relativ günstig. Und sie sind am Bauen und am Bauen. 1,5 Millionen Euro fehlen rund. Viel Geld, auch für uns. Licht im Osten kann nicht sagen, ja, wir zahlen das, macht weiter. Wir unterstützen diesen Bau, ja, mit Hilfsgütern. Und wenn wir noch ein paar Euro Ende Jahr jeweils übrig haben, auch Sie erhalten Geld davon, um das umzusetzen. Als ich mit Ihnen durch diese Baustelle lief, mein erster Gedanke war, das wird nie fertig, dieses Haus. Das ist eine ewige Baustelle, ist jeder Euro vergebens. Ich fragte sie auch, habt ihr euch auch schon überlegt, das Haus zu verkaufen? Und was Kleineres, eine Schuhnummer kleiner. Weil sie wollten eigentlich nicht so ein großes Haus, aber eine andere Missionsgesellschaft, die sich auch bei ihnen engagiert, riet ihnen zum Kauf und hat heute keine Mittel mehr, sie zu unterstützen. Was macht man da? Nach dem Rundgang und nachdem wir einige Möglichkeiten noch besprochen haben, habe ich mit Doina weitergesprochen. Wir sind nochmals darauf gekommen, ja, wie geht es weiter? Und dann hat mir Doina gesagt, du hast völlig recht. Ihr Schweizer seid ja in dem viel besser als wir. Ihr plant, dann wisst ihr das Budget, 10% darüber oder darunter kommt ihr an. In Moldawien ist das ein bisschen anders. Man plant ein bisschen und dann fängt man mal an, wenn man Geld hat. Und Baustellen gehen etwas länger. Bis ein Wohnhaus fertiggestellt ist, ja, das geht sehr lange, aber man wohnt schon lange darin. Und nachher sagte sie mir, wir werden unsere Arbeit weiterhin gut machen. Mit den Kindern, mit den Familien. Das ist immer noch unser Fokus. Die Baustelle, das ist ein bisschen nebenbei. Aber wir vertrauen Gott darauf, dass er uns hilft, das fertigzustellen. Und das war nicht das erste Mal, dass ich das von
Partnern im Osten gehört habe. Aber das erste Mal, dass ich wirklich glaubte, die leben das. Die leben dieses Gottvertrauen. Das hat mich noch länger beschäftigt, auch während der Reise nachher, auch jetzt noch. Weil das Erste, was mir in den Sinn kommt, sind alle Hindernisse. Ich weiß nicht, wer von Ihnen vom Baufach kommt, wenn man so ein Bild anschaut. Man sieht gleich mal die Arbeit und das viele Geld, was alles schiefgehen kann. Sorgen, die drücken. Und was sagt Jesus zum Thema Sorgen, zum Thema Vertrauen? Ich bin nicht so der mit den Bibelversen um sich schmeißt. Ich versuche das zu leben. Und doch, damals bei diesem Gespräch ist mir eine Bibelstelle in den Sinn gekommen, die Sie vermutlich alle auch kennen, aus der Bergpredigt. Als Jesus zu seinen Zuhörern sagte, in Matthäus 6, 25 und folgende Verse, deshalb sage ich euch, macht euch keine Sorgen um das, was ihr an Essen und Trinken zum Leben und an Kleidung für euren Körper braucht. Ist das Leben nicht wichtiger als die Nahrung? Und ist der Körper nicht wichtiger als die Kleidung? Seht euch die Vögel an. Sie säen nicht, sie ernten nicht, sie sammeln keine Vorräte. Und euer Vater im Himmel ernährt sie doch. Seid ihr nicht viel mehr wert als sie? Wer von euch kann dadurch, dass er sich Sorgen macht, sein Leben auch nur um eine einzige Stunde verlängern? Und warum macht ihr euch Sorgen um eure Kleidung? Seht euch die Lilien auf dem Feld an und lernt von ihnen. Sie wachsen, ohne sich abzumühen und ohne zu spinnen und zu weben. Die Bibelstelle geht noch weiter. Doch, ich möchte ein paar Gedanken weitergeben. So beim ersten Durchlesen kommt vielleicht der Gedanke, soll ich mir ab jetzt keine Sorgen mehr nach dem Morgen machen? Die Prüfung in der Schule ist jetzt kein Thema mehr. Ich muss nicht lernen, weil Gott schaut ja zu mir. Ein Lösungsansatz, habe ich auch schon genutzt, aber ich glaube nicht der richtige. Oder wir Erwachsenen. Sollen wir jetzt keine Versicherung mehr abschließen oder Säule 3a, damit wir im 3. Lebensabschnitt noch ein paar Franken zusätzlich haben? Sagt das der Bibeltext, dass wir all diese Gedanken streichen sollen? Jesus sprach zu Menschen, die Bergpredigt, die sich darum kümmern mussten, was sie morgen auf dem Teller haben. Sie waren schon mal zufrieden, dass sie heute was zu essen haben. Was morgen war für viele ein Fragezeichen. Eine ganz andere Ausgangslage als bei uns. Wenn der Kühlschrank leer ist, unter der Woche gehen wir in die Migros und sonst Tankstellen, Shop, Bauernhof, Laden, Kühlschrank, Tiefkühlschrank. Wir haben so viele Möglichkeiten. Das Essen ist geklärt. Und ich glaube, Jesus spricht uns in der Schweiz nicht aufs Essen an, sondern auf die Sorgen, die wir uns eben vielleicht um die Pensionierung machen. So in 10, 15 Jahren mache ich mir die Gedanken vielleicht noch viel mehr oder sollte jetzt anfangen. Wie wird es dann sein? Habe ich genug zum Leben? Und ich bin fest davon überzeugt, Jesus möchte, dass ich mir die Gedanken mache. Und wenn es drin liegt, auch ein paar Franken zur Seite lege. Ja. Aber es soll nicht meine Gedanken gefangen nehmen, damit ich nur noch daran denke, wie könnte ich noch mehr verdienen, wie könnte ich noch mehr machen. Sondern den Kopf einschalten und dann die Energie aber auch für anderes einsetzen. Für anderes, nämlich für das, warum wir auf die Erde gekommen sind. Den Auftrag von Jesus Christus zu leben, von ihm zu erzählen. Und ich darf Gott auch zutrauen, dass er für mich sorgt. Er hat mich im Blick. Ich bin fest davon überzeugt. Denn im nächsten Vers, im Vers 26, lernen wir vom Versorgungsprinzip von Gott. Von den Vögeln.
Ich habe auch noch nie einen Vogel gesehen, der ansäen ging und dann seine Ernte in die Scheune trug. Es gibt Vögel, die Vorräte anlegen übrigens, habe ich in der Vorbereitung gelesen, war noch spannend. Aber der Vorrat reicht genau bis zum nächsten Frühling. Nachher ist er aufgebraucht. Auch bei anderen Tieren ist das so. Und Gott schaut, dass es reicht. Gott hat seinen kleinsten Vogel im Auge, also wird er auch mich im Auge behalten. Der Ausleger MacDonald sagte mal, wenn Gott niedere Kreaturen ohne ihre wissentliche Beteiligung erhält, er umso mehr diejenigen durch ihre aktive Mithilfe erhält, um deren Willen er die Schöpfung gemacht hat. Die Vögel, die schauen rum, was habe ich zu essen? Eben, ein paar wenige Rassen legen sich auf Vorräte an für den Winter, andere nicht. Auch ich soll meine Augen offen halten, schauen, was liegt in meiner Verantwortung, um mein Leben zu gestalten, aber das nicht von Sorgen über mein Leben zu erdrücken lassen. Ja, es wird auch viel empfohlen, diese Sorgen in ein Gebet umzuwandeln. Ist so schön fromm gesagt, so einfach. Ich kämpfe auch damit. Und doch ermutigt mich dieser Vers und ermutigt mich auch unsere Partner, Doina, ihre Eltern und auch andere, das umzusetzen. Und diese Unvernunft der Sorge zur Seite zu legen. Als letztes das Beispiel der Blume. Wunderschön gemacht, dass die entweder im Kuhmagen landet oder auf dem Tisch bei uns zu Hause im Blumenstrauß und nachher im Kompost. Und doch wunderschön gemacht. Wenn Sie es nicht glauben, genießen Sie es jetzt. Gehen Sie heute noch Blumen anschauen. Jeder ist schön. Wenn sich Gott diese Zeit nimmt, also wird er auch für mich schauen. Wird er auch für mich sich die Zeit nehmen. Ich möchte Sie und mich ermutigen, dieses Vertrauen, das da Jesus bei der Bergpredigt angesprochen hat, auch in der heutigen Zeit umzusetzen, den Kopf nicht auszuschalten, sondern nutzen, aber dann das loszulassen und Gott zuzutrauen, dass er auch für mich, für uns alle schaut. Ich möchte beten. Herr Jesus, du weißt genau, was mich beschäftigt oder was uns durch den Kopf geht, wenn wir von Vertrauen reden, von Sorgen reden. Ich weiß, welche Sorgen mich gerade drücken. Ja, sie sind nicht unbegründet. Danke, dass du uns versorgst, dass wir auch dir das zutrauen dürfen, dass du für uns sorgst, wie du jedem Vogel schaust, wie du jedem Menschen schaust. Danke, dass du uns immer wieder hilfst, diese Bibelverse richtig zu verstehen und in unsere Zeit zu übersetzen, in mein Leben zu übersetzen und umzusetzen. Und dass wir mit diesem Wissen in unserem Umfeld ein Vertrauen auf dich vorleben dürfen, um auch die Menschen in unserem Umfeld anzusprechen und auf dich aufmerksam zu machen. Danke. Kommst du mit uns mit? Amen. Ja, wir reisen noch ein bisschen weiter in Moldawien. Wir besuchen ein Kindercamp-Areal. Mitte Mai sah das noch so aus. Leer, die Bälle liegen noch rum. Am Wochenende vorher war gerade das Leitertreffen auf El Shaddai. Seit letzter Woche bis Ende August sind jede Woche rund 100 Kinder da im Kindercamp. Als ich zu Besuch war, setzten sie noch die letzten Renovierungsarbeiten um. Ja, das wird ein bisschen knapper kalkuliert. Und jetzt sind die Ersten schon dran. Wer von uns hätte gestern nicht auch gerne mitgemacht bei der Wasserschlacht?
Und dieses Bild ist eine Ausnahme. Das ist nicht aus Moldawien, das ist aus der Ukraine, aus der Ostukraine. Da, wo der Krieg tobt. Im letzten Jahr machten unsere Partner Kindercamps und auch dieses Jahr. Über 155 Camps über alle Partner verteilt werden durchgeführt, organisiert, damit rund 10.000 Kinder Sommertage erleben dürfen, wie unsere Kinder in der Jungschar oder im Sportcamp. Damit sie spielen dürfen, Kind sein dürfen und sie von Gott hören. Altersgerecht angesprochen. Und ein ganz wichtiges Element, auch was zu essen bekommen. Die meisten Kinder kommen aus Familien, die könnten sich kein Lager leisten. Das ist viel zu teuer. Auch dieses Camp besuchte ich mit diesen Jungs und Mädchen. Es war ziemlich laut, aber kaum war das Essen da, es war totenstill. Etwas, das wir uns auch nicht so vorstellen können. Im Jungschar Lager heißt es schnell mal, ich habe das nicht gern. Oder ich will etwas anderes. Das werden Sie nie hören. Sondern ein Strahlen für ein einfaches Essen. Auch Hüpfburgen gibt es bei einigen Camps. Man kriegt die Kinder wie bei uns kaum davon weg. Ein Zeichen, dass es auch ein Bedürfnis ist. Wie gesagt, es geht jetzt los. In Moldawien haben sie jetzt schon Sommerferien, 3 Monate lang. Die haben es ein bisschen schöner als hier. Aber 3 Monate können auch länger sein oder lange sein. Das ist eine Woche wenig. Aber auch in der Ukraine geht es jetzt los mit den ersten Camps. Ja, ich sprach auch die Schule an. Viele Kinder können zur Schule gehen. Vielleicht habt ihr auch schon mal eine Schultasche dem Käthi mitgegeben, die einen zweiten Einsatz erhielt. In der Osteuropa kann jedes Kind zur Schule gehen, muss aber das Schulmaterial selber mitbringen. Ist ja eigentlich nicht so schwierig, oder? Ein Schulheft, ein Kugelschreiber. Ich weiß von Familien, von Vätern, die sich überlegen müssen, verkaufe ich jetzt meine einzige Kuh, damit meine 3 Kinder zur Schule gehen können und ich das Schulmaterial kaufen kann? Oder behalte ich die Kuh, die mir täglich Milch gibt? Wie würden Sie entscheiden? Ich würde mich für die Kuh entscheiden. Dann gehen meine Kinder nicht zur Schule. Dem möchten wir entgegenwirken, dass Kinder eine Möglichkeit haben, zur Schule zu gehen. Der Schulbesuch ist der erste Schritt. Aber nachher mit den Hausaufgaben. Wenn die Mutter nie zur Schule ging, wie soll sie bei den Hausaufgaben helfen? Oder auch nur schon den Sinn dahinter erkennen? Wir haben über 15 Kindertageszentren bei verschiedensten Partnern. Da können die Kinder nach der Schule hingehen, erhalten die Unterstützung bei den Hausaufgaben. Bei 3-4 Jahren, damit sie lernen, für was mache ich überhaupt Hausaufgaben? Wie gehe ich das an? Und auch das mit der Disziplin ist ja so eine Sache. Und als ich da ins Wettli war, ich kam ein bisschen zu spät, sie hatten schon Freizeit. Sie durften basteln, spielen. Und auch da ein wichtiges Element, ein warmes Essen. Auch wenn es nachmittags um 3 ist. Auch da, es war sehr lebhaft beim Spielen draußen. Kaum gibt es das Essen auf den Tisch, sind die Kinder still und genießen es. Weil auch das sind die Kinder, die sich das nicht leisten können. Wir sind immer noch ins Wettli und da geht es auch einen Schritt weiter. Irgendwann ist ja die Schule fertig. In Moldawien ist die Arbeitslosigkeit sehr hoch. In den letzten 10 Jahren ist 1/3 der arbeitsfähigen Bevölkerung ausgewandert. Das sind die Menschen zwischen 20 und 50, weil sie keinen Arbeitsplatz fanden, keine Arbeit finden. Und das sind die Menschen, die das Land vorwärts bringen würden, die was bewegen können. Viele Kinder wachsen bei den Großmüttern auf. Die machen das sicher gut, wenn sie selbst Großmutter oder Großvater sind. Kinder können anstrengend sein.
Wir möchten Arbeitsplätze schaffen. Ein Beispiel, eine Fahrradwerkstatt, eine Autowerkstatt. Und da lernt man, wie man wirklich reparieren kann. Das Auto, das Sie sehen, das ist rund 30-jährig und irgendein Teil war kaputt. Und meine Frage war, ja, erhaltet ihr das Ersatzteil? Gibt es nicht, aber man kann es ja selber machen. Das lernt man in Osteuropa auch. Ein bisschen kreativ werden und selber bauen. Gewerbeförderung bedeutet auch Bäckereien, Cafés. Auch das ist in einem Land wie Moldawien ein Bedürfnis. Diese jungen Frauen haben ein wunderschönes Café mit wunderschönen Backwaren. Ich bin da ein bisschen vorbelastet. Ich schaue da immer genau hin und muss alles durchprobieren. Die machen das sehr gut. Oder Landwirte, die im großen Stil anbauen, die können wir unterstützen mit Krediten. Ja, das sind Kredite, Sie müssen das Geld zurückgeben. Doch, was bedeutet das, einen Kredit zu haben? Der Bauer links, Anatol, er hat seinen Antrag zu spät gestellt. Er brauchte dann das Geld, hat von der Bank einen Kredit bekommen, dass er all die Plastikfolie kaufen kann, um seine Pflanzen zu schützen. Das ist ein Melonenfeld hinter ihm. Er arbeitet sehr gut, viel Handarbeit. Sein Kredit, umgerechnet 15.000 €. Faktor 20 ist einfach von der Währung her, also enorm viel Geld, ein riesen Schuldenberg. Wie hoch war der Zinssatz? Wer hat ein Angebot? Wie viel zahlt er für seinen Kredit? Wer wagt sich, da was zu sagen? Bist du im Bankenwesen tätig? 17,5% Zins zahlt er. Wenn Sie in der Schweiz einen Kredit für 17,5% abschließen, geht Richtung Wucher, ist Wucher. Und das ist der Alltag. Alles, was er verdient, gibt er der Bank ab am Schluss. Wenn er bei Licht im Osten einen Kredit aufnimmt, zahlt er 5%. Er zahlt auch, ja, damit wir Geld generieren können für neue Kredite, damit wir Schulungen für die Unternehmer anbieten können. Da wollen wir helfen, Arbeitsplätze zu schaffen. Der Senior daneben, er ist noch im Berufsleben tätig. Er hat auch einen Antrag gestellt. Er möchte einen neuen Gemüsetunnel aufstellen und die alten sanieren. 10.000 € für ihn, eine Summe, die er nicht stemmen kann, einfach so. Dafür können nachher 5 Menschen bei ihm arbeiten und haben ein Auskommen. Es lohnt sich. Es lohnt sich, dass man dann auch mal ein bisschen ausharren darf. Das ist die Scheune von Anatol. Der Sonnenblumenkernpreis war Ende letztes Jahres sehr schlecht und er wagt es, den zurückzubehalten und kann ihn jetzt zu einem besseren Preis verkaufen, damit er etwas mehr verdient und so immer wieder neue Chancen hat. Da gibt es Gewerbe, die man nie in Moldawien erwarten würde. Wir sind jetzt in der Hauptstadt. Da gibt es einen Essenskurier, wie wir es bei uns kennen. 150 Elektrobikes rasen durch die Stadt und verteilen das Essen von rund 250 Restaurants. Ja, auch das gibt es in Moldawien. Auch das ist ein Bedürfnis. Und der Unternehmer, jetzt ist mir der Name gerade entfallen, er steckt voller neuer Ideen. Er hat den Kredit in der kürzesten Zeit für die E-Bikes zurückzahlen können, schaffte Arbeitsplätze, verdiente Geld, dass er jetzt ein Zusatzgeschäft mit den Restaurants anfängt. Er hat auch einen Reinigungsservice aufgezogen für all die Fensterscheiben bei den Restaurants. Er kennt die ja schon und wer putzt schon gerne? Und so haben wieder 7, 8 Leute eine neue Arbeit. Kaffee, wie wir es bei uns auch kennen. Also wenn Sie mal in Chișinău sind, Kaffeekette Feeling, kann ich nur empfehlen. Top Kaffee. Man würde nie denken, dass man in einem Entwicklungsland ist. Und zum Abschluss sind wir in einer leeren Halle. Das ist der Großbauer. 1000 Hektaren Land bewirtschaftet er mit seinen Mitarbeitern. 1000 Hektaren. Haben wir einen Landwirt unter uns? Wie viele Hektaren hast du? Ja, 40.
Kleinbetrieb. Das sind andere Dimensionen. Weitermachen. Super. Ja, wieso braucht dann er einen Kredit von uns? Ich bin mit dem Mietauto hingefahren, den kleinsten Dacia, den es gibt. Er kam mit dem Mercedes. Braucht er einen Kredit von 50.000 € für seine Sonnenblumenölpresse? Da wird eine Sonnenblumenölpresse entstehen. Er würde es schaffen ohne. Aber er spart Geld. Ich wollte ihn kennenlernen, weil das sind 50.000 €. Einfach mal unterwegs. Ich wollte wissen, wer ist dahinter. Ein Unternehmer, mein Herz schlägt höher, der Ideen hat. Ende Jahr wird die Presse stehen. Mit dem Kredit konnte er die Anzahlung machen an den Lieferanten aller Maschinen. Und mit der Sommerernte wird er alles andere finanzieren. Und er hat 2-3 Jahre Zeit, um uns die 50.000 zurückzuzahlen. Er will Arbeitsplätze schaffen. Ja, er verdient Geld, er verdient gutes Geld. Aber er arbeitet auch viel dafür und er fördert neue Mitarbeiter, damit auch sie es wagen, Verantwortung zu übernehmen im Land, in Moldawien und zu bleiben. Ich fragte ihn dann, ja, 50.000 ist schon noch viel. Wenn jetzt eine ganz schlechte Ernte kommt, 2025, was machst du dann? Kannst du zahlen? Klammer, Licht im Osten ist keine Bank, die drückt. Wenn mal ein Jahr eine Stundung nötig ist, gibt es die Stundung. Und er sagt, ich vertraue Gott. Er hat die Tür zu Licht im Osten geöffnet, hat den Kontakt ermöglicht und auch das Ja von der Geschäftsleitung aus der Schweiz zu diesem Kredit. Und ich vertraue Gott, dass ich das zurückzahlen kann, damit andere auch diese Chance erhalten. Ich freue mich, ich werde im Dezember wieder nach Moldawien gehen. Und ich bin überzeugt, ich sehe dann eine andere Halle, eine volle Halle, die Maschinen in Betrieb sind. Und ich freue mich, dass wir Mitarbeiter haben, die auch diesem Gott vertrauen, sei es wie die Familie Chirika bei der Baustelle, sei es Unternehmer wie er, die mit Gottes Hilfe es wagen. Ich habe jetzt einige Minuten einige Projekte angesprochen, vielleicht interessiert Sie was Besonderes, Sie dürfen mich gerne alles fragen, wenn ich beantworten kann, mache ich es. Es gibt das LIO-Info 6-mal im Jahr, das einen Einblick gibt über unsere Arbeit. Es gibt ein Gebets-SMS. Vielleicht sind Sie so vergesslich wie ich. Sie wissen um die Not in der Welt und man vergisst so schnell. Jede Woche gibt es 1 bis 2 SMS von aktuellen Anliegen von unseren Partnern, irgendwo auf der Welt oder aus der Schweiz, für die man beten darf. Vielleicht denken Sie, ich möchte das mal erleben, ich möchte mal dabei sein. Es gibt einen Werbespot auch für die Weihnachtspäckle. Kommen Sie mit auf eine Verteilreise. Vielleicht denken Sie, wie ich früher, ich gehe sicher nie nach Moldawien Päckle verteilen, ich bin kein Voyeur und schaue, wie schlecht es den Menschen geht. Und 3 Stunden später bin ich wieder in Zürich, in der heilen Welt. Es ist ein großer Unterschied, ja. Aber die Wertschätzung, die wir mit dem Päckle aus der Schweiz bringen, ist riesig. Und wenn dann noch ein Schweizer, eine Schweizerin sich die Zeit nimmt, zu der Großmutter, zur Familie nach Hause zu gehen, in ihre Hütte reinzukommen, Sie können sich nicht vorstellen, was das den Menschen bedeutet. Danke, ist die FEG Embrach, eine von vielen Gemeinden, die ermöglichen, dass diese Jungs vorwärts schauen können und tatkräftig mithelfen dürfen, das Land vorwärts zu bringen und vor allem, dass sie von Gott hören und weitererzählen. Vielen Dank.